Ihr habt vielleicht schon mitgekriegt, dass der Philipp jetzt erstmal nicht da ist, weil er so eine Entzündung in seinem Knie hat und da operiert werden musste. Der wird jetzt auch die erste Zeit, wenn er nach Hause kommt, nicht laufen können und muss sein Knie die ganze Zeit hochlegen. Deswegen hatte ich gedacht, ich baue ihm mal einen Offroad-Rollstuhl, weil mit dem Ding hier kommt er auf jeden Fall nicht zum Baumhaus. Und außerdem will ich ja noch so eine geile Federung einbauen, weil er gemeint hat, dass es für ihn ziemlich unangenehm ist, wenn er über irgendwelche Unebenheiten fährt. Und dann muss natürlich noch irgendein fetter Motor dran. Ich habe noch keine Ahnung, was ich da reinbaue. Egal, ich fange jetzt erstmal an. Ich habe mir so richtig übertrieben fette Reifen geholt. Ich habe keine Ahnung, wofür die eigentlich gedacht waren. Das sieht irgendwie fast aus wie Traktorräder. Die gab es ganz günstig auf eBay Kleinanzeigen und sonst habe ich da irgendwie gar nichts in der Art gefunden. Die sind schon ziemlich hart vergammelt, deswegen schleife ich die jetzt erstmal ab, damit die ein bisschen besser aussehen. Das sieht doch jetzt schon mal viel besser aus, so wir lackieren das nachher noch. Und jetzt machen wir die Räder hier runter und machen dann hier ein Lager rein, damit wir die Räder hier irgendwie drauf kriegen. Ich finde die Räder hier sehen schon mal ziemlich geil aus. So. Jetzt müssen vorne auf jeden Fall noch andere Räder drauf, dann nehme ich so Schubkarrenräder. Und hier hinten müssen die Stoßdämpfer rein, damit man eine richtige Federung hat. Da habe ich so Mofa-Stoßdämpfer dafür geholt. Wir fahren jetzt mal hoch zum Philipp und überraschen den. Mal sehen, was er dazu sagt. Alter, das ist geil. Guten Appetit. Danke. Setz dir. Ja, auf jeden Fall. Müssen wir mal von drinnen machen. Offroad. Stimmt. Geländetest. Ja, das ist schon sehr geländetauglich. Ja, die nice, Alter. Halt so im Gelände, ne? Ja. Ja, das stimmt, das ist jetzt Straße. Ja. Dann fahren oder dann brauchen wir eigentlich nicht fahren. Ich kann zuerst ins Auto setzen.
Ja, wenn alles klappt, baue ich dann im nächsten Video noch einen fetten Motor hier dran. Da weiß ich, wie gesagt, noch nicht genau, was ich da reinmache. Da könnt ihr mir auch nochmal eure Ideen in die Kommentare schreiben. Und dann tausche ich, glaube ich, die Stoßdämpfer hier hinten nochmal aus. Die sind mir jetzt doch etwas zu hart. Und dann müssen wir mit dem Ding natürlich mal eine richtige Offroad-Strecke fahren. Ich bin echt mal gespannt, wie es funktioniert. Der Philipp muss jetzt wahrscheinlich doch noch mal ein bisschen länger im Krankenhaus bleiben. Wenn ihr wollt, könnt ihr mir was Nettes in die Kommentare schreiben. Der liest es bestimmt. Ja, dann sehen wir uns im nächsten Video. Vergesst nicht, unseren Kanal zu abonnieren. Und dann bis bald.